Sächsische Volksmärchen aus Siebenbürgen von Josef Haldrich Tod des Hühnchens Hähnchen und Hühnchen scharrten auf dem Mist, da fand Hähnchen ein Weizenkörnchen und Hühnchen eine Erbse. Hähnchen schluckte das Körnchen leicht hinunter. Dem Hühnchen aber blieb die Erbse in der Kehle stecken, und es wollte Würgi-Würgi machen. Da sah Hähnchen, wenn es nicht gleich Wasser bringe, müßte das Hühnchen ersticken. Es lief also gleich zur Jungfer und sprach »Jungfer, mir Wasser geb, Hühnchen will Würgi-Würgi machen!« Die Jungfer sprach »Bring mir Schuh vom Schuster!« Hähnchen lief zum Schuster und sprach »Schuster, mir Schuh geb, Schuh ich der Jungfer gebe, Jungfer soll mir Wasser geben, Wasser ich dem Hühnchen gebe, Hühnchen, das will Würgi-Würgi machen!« Schuster sprach »Bring mir vom Schwein die Borsten!« Hähnchen lief zum Schwein und sprach »Schwein, mir Borsten gib, Borsten, die ich dem Schuster gebe, Schuster soll mir Schuh geben, Schuh ich der Jungfer gebe, Jungfer soll mir Wasser geben, Wasser ich dem Hühnchen gebe, Hühnchen, das will Würgi-Würgi machen!« Schwein sprach »Bring mir Mehl vom Müller!« Hähnchen lief zum Müller und sprach »Müller, mir Mehl gib, Mehl ich dem Schwein gebe, Schwein mir soll Borsten geben, Borsten ich dem Schuster gebe, Schuster mir soll Schuh geben, Schuh ich der Jungfer gebe, Jungfer mir soll Wasser geben, Wasser ich dem Hühnchen gebe, Hühnchen, das will Würgi-Würgi machen!« Hähnchen sprach »Bring mir Korn vom Acker!« Hähnchen lief zum Adler und sprach »Acker, mir Körn gib, Korn ich dem Müller gebe, Müller mir soll Mehl geben, Mehl ich dem Schwein gebe, Schwein mir soll Borsten geben, Borsten ich dem Schuster gebe, Schuster mir soll Schuh geben, Schuh ich der Jungfer gebe, Jungfer mir soll Wasser geben, Wasser ich dem Hühnchen gebe, Hühnchen, das will Würgi-Würgi machen!« Acker sprach »Bring mir vom Hofe Mist!« Hähnchen lief zum Hofe und sprach »Hof mir Mist gib, Mist ich dem Acker gebe, Acker mir soll Korn geben, kann ich dem Müller geben, Müller mir soll Mehl geben, Mehl ich dem Schwein gebe, Schwein mir soll Borsten geben, Borsten ich dem Schuster gebe, Schuster mir soll Schuh geben, Schuh ich der Jungfer gebe, Jungfer mir soll Wasser geben, Wasser ich dem Hühnchen gebe, Hühnchen, das will Würgi-Würgi machen!« Da gab der Hof Mist, Hähnchen-Müß dem Acker, Ackerkorn dem Hähnchen, Hähnchen-Korn dem Müller, Müller-Mehl dem Hähnchen, Hähnchen-Mehl dem Schweine, Schwein-Borsten dem Hähnchen, Hähnchen-Borsten dem Schuster, Schuster-Schuh dem Hähnchen, Hähnchen-Schuh der Jungfer, Jungfer-Wasser dem Hähnchen, Hähnchen-Wasser dem Hähnchen. Da war aber das Hähnchen schon erstickt und mausetot. E.A.P.Dunctions D.A.P.Dunctions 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 Vielen Dank.